I'm all out of love. I'm so lost without you. Das ist einer der Momente, die sich nicht wiederholen lassen. Uh, what are you thinking of? Na du? Hi. Das ist verrückt. Keine Angst, ich verfolge dich nicht. Das ist hübsch aus. Wann bist du weg? I'm reaching for you. Are you feeling it too? Hi. Does the feeling seem so, so right? Vielleicht, wir vergessen hier noch was. War jedenfalls schön, dich zu sehen. Sie sind die Barfrau. Ja.